hast du jetzt so viel Geld? Verstehst du den Plan Pepper? Ja, Meister. Okay, ja, aber zuerst müssen wir Strong Boys sein. Da sind wir jetzt stark. Jetzt müssen wir nur noch Sex machen. Years later. Schau, wie süß wir aussehen, Peppa. Jetzt ist unsere letzte Aufgabe, ein Ultra-Amalgamat-Omega-Schwein einzuschalten. La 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 la, wir haben eine gute Zeit. Hi, im Josh von Peppa vom Peppa Pig TV und das ist meine Schwester Peppa vom Peppa Pig TV. Ihr seht süß aus. Ihr seid wirklich ein Idiot. Du wirst mich nicht mit meiner mächtigen Emma-Kugel aufhalten. Weak, how about this? Schwach, wie wäre es damit? Oh nein, ich muss immer heilen. Wach auf, Schlampe, wach auf. Danke, dass du mich mit Freundlichkeit, Fatih Blue, geheilt hast. Kein Problem. Okay, hier kommt mein spezieller Angriff. お前はもう死んでいる。何？もうあたくびできぜぶ。
Scheiße. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Hahaha, jetzt wirst du sterben. Nein, ich werde nicht aufgeben. Kein Idiot, du Idiot, unglaublich dummer Stoff. Ja, wir haben es geschafft. Hallo, willkommen bei My Pizza Shop. Ich werde das nehmen. Jetzt geh raus, dein Boss hat gesagt, du wurdest von deinem Job ausgeschlossen. Das war Epic Pizza. Wer ist das?